Hallo liebe Trommelschüler, liebe Cajon-Freunde. Hier erfolgt mein erstes Cajon-Video. Es gibt Las Trommelsmerk-Verse. Der erste und wichtigste Spruch lautet ich hör nix mehr. So kann man ganz leicht rückenspielen, Bass und Snare. Der zweite Spruch lautet Trommeln macht viel Spaß. Dritte, ich bin der Schnellste. Ich bin der Schnellste, ich bin der Schnellste, ich bin der Schnellste. Der vierte wäre Trommler an die Macht. Trommler an die Macht. Oder Trommler an die Macht. Trommler an die Macht. Viel Erfolg beim Üben der ersten fünf Karten. Verstehen wir bitte das auch. Da bin ich denn dem Karten. Was ist sie, ich kann es auf den Karten. Mülle Gaüter an die Haut reinfallen. Zingern & Zingern. Extra Connection! Au financierl vậy.